Kurt Tucholsky. Versunkenes Träumen. Lieblich ruht ihr Busen auf dem Tisch jener Jungfrau, welcher rosig ist und frisch. Ach, er ist so kugelig und gerundet, dass er mir schon in Gedanken mundet. Heil und Sieg dereinst dem feinen Knaben, dem es frei steht, sich daran zu laben. Jener wird erst stöhnen und sich recken, aber nachher bleibt er sicher stecken. Heirat, Kinder und ein häusliches Francais. Nichts von Liebesnacht und jenem Kanapee. Ich hingegen sitz bei ihren Brüsten und gedanklich dient sie meinen Lüsten. Doch dann steh ich auf und schlenkere froh mein Bein, schiebe ab, bin frei und lasse Jungfer Jungfer sein. Kurt Tucholsky, Versunkenes Träumen, gelesen von Helga Heinold.